So, gestern habe ich einen langen Spaziergang durch Athen gemacht. Ich bin auf einen Hügel gelaufen und hatte dort eine ganz tolle Aussicht. Dann bin ich nachher einfach noch weiter spazieren gegangen und da habe ich auch wieder ein paar Videos gemacht. Ich bin auf einen Hügel gelaufen. Ich bin auf einen Hügel gelaufen. Ich bin auf einen Hügel gelaufen. Mittlerweile ist sie schon über 80 und ihre Lieder wurden in ganz verschiedene Sprachen übersetzt, auch auf Deutsch und sie war auch in Deutschland nicht bekannt. Genau, und sie singt auch natürlich über Griechenland und über Athen. Deshalb habe ich mir gedacht, ja, das ist eigentlich eine tolle Idee. Und ich singe jetzt Lieder wie Weiße Rosen aus Athen. Das habe ich heute das erste Mal probiert. Ja, von Nanol Muskuri habe ich jetzt auf die schnelle zwei Lieder gelernt. Aber zwei Lieder sind natürlich ein bisschen wenig und deshalb habe ich dann meine Playlist quasi noch ergänzt. Und es ist auf jeden Fall ein Experiment, Lieder wie Wir sind vom Wutthoom oder das Kufsteinlied in Griechenland zu singen. Und ich singe jetzt auf jeden Fall. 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 Und ich singe jetzt auf jeden Fall.